Wir starten in Garmisch am Rathausplatz, gehen zur Stübenhütte, gehen direkt weiter, Geifgrad, Blassengrad, Jubiläumsgrad, Zugspitze, absteigen. Also das an einem Tag, das ist übel. Das ist richtig übel. Lass dir von niemandem je einreden, dass du was nicht kannst. Wenn du einen Traum hast, musst du ihn beschützen. Wenn andere was nicht können, wollen sie dir immer einreden, dass du es auch nicht kannst. Das könnte einer der geilsten Tage des Jahres werden für mich. So, mitten in der Vollkarspitze, in dem steilsten Klettersteigstück. Wisst ihr denkt euch jetzt wahrscheinlich, boah geil, schon wieder so ein Motivationsvideo vom Tobi. Doch mit diesem Video möchte ich euch dazu animieren und motivieren, selber Erfolg zu haben. Ich möchte, dass ihr nach diesem Video euch gut überlegt, was ihr wirklich wollt, was ihr erreichen möchtet. Ich möchte, dass ihr eure Ziele fokussiert, dass ihr darüber nachdenkt, wo ihr stehen möchtet in der Zukunft. Was sind eure Träume? Denkt ganz genau darüber nach, was ihr schon immer erreichen wolltet. Und dann gebt einfach alles dafür, um das auch zu erreichen. In vielen von euch steckt so viel Potenzial und Möglichkeiten ohne Ende. Ihr müsst nicht die teuerste Ausrüstung haben. Ihr müsst nicht immer das Neueste vom Neuesten haben, um in die Bergwelt einzutauchen. Nein, es reicht euer Wille. Einfach euer Wille. Bei mir muss jeder Handgriff perfekt sitzen. Jede Kleinigkeit muss perfektioniert werden. Alles muss einfach stimmig sein. Dann braucht ihr einfach das perfekte Wetter. Den perfekten Tag, den es nicht oft gibt im Jahr. Und darauf muss man warten. Manchmal muss man einfach warten, bis man die Gelegenheit bekommt, um sich am Ende zu beweisen. Zu beweisen vor sich selber zu beweisen, dass man in der Lage ist, Unglaubliches zu leisten. Und dann heißt es eigentlich nur noch warten, bis es endlich losgeht. Das Warten kann ziemlich lange dauern, doch am Ende hat es sich gelohnt. Dies ist meine Geschichte und ich wünsche euch ganz viel Spaß mit der Unterhaltung. Also, jetzt gibt es kein Zurück mehr. Ziehen wir es durch und los geht's. Also, erstes Zwischenziel ist jetzt der Hausberg bzw. das Kreuz-Eckhaus und dann wird noch mal Wasser aufgefüllt. Also, bis später. Ja, kleines Update hier. Ich bin gerade am Kreuzeckhaus vorbei, habe dort meine Flüssigkeiten aufgefüllt. Ich gehe jetzt mit 3 Liter Richtung Mauerscharte, beziehungsweise erstmal den Bernhard-Einsteig runter
Und mit 3 Liter soll ich normalerweise ganz easy bis zur Zugspitze kommen heute. Und dann gibt es ja eh wieder Wasser zum Auffüllen. Genug Timelapse für euch. Jetzt geht's auf den Geifgrat. Ich freue mich. In dieser geilen Stimmung. Wahnsinn. Wahnsinn. Schaut mal hier. Da geht's jetzt weiter. Richtig, richtig cool. Das ist, glaube ich, der geilste Tag des Jahres für mich. Hammer. Einfach nur geil, hier zu sein. So, jetzt bin ich hier bei der ersten von 4 Abseilstellen bis zur Zugspitze. 2-mal Geifgrat, 2-mal Blassengrad. Und ja, das heißt, Seil rausholen und runter geht's. Jawohl, die Sonne geht auf. Sehr schön. Und beim Abseilen, was kann es Schöneres geben? Ein Traum. Ich habe übrigens 50 Meter Dynema dabei und das werde ich jetzt ganz geschmeidig runterwerfen. So, erster Abseiler ist gemacht. Ich habe das Seil hinten am Rucksack, denn ich brauche es gleich wieder. Schweizer Methode, sucht mal das Ganze bei Google. Egal wie das ganze Ding ist, der Abstand ist immer gleich, Leute. Wenn ich den durch die Beinschlaufe mache, kann ich durch gewisse Bewegungen da irgendwelche Abstände verkürzen, theoretisch. So, jetzt habe ich hier meine Epic Seilpuppe wieder fertig und die kommt jetzt zurück in den Rucksack. Denn jetzt geht es erstmal da hinten auf den hohen Geif und dann dauert es noch etwas bis zur ersten Abseilstelle am Blassengrad. Aber jetzt bin ich mit dem Geifgrad schon fertig. Sehr cool. So, jetzt wird es Zeit für die Sonne. Yes, es war lange frisch genug heute früh. So, ich habe jetzt gerade auf dem Weg hier zum Einstieg noch ein paar E-Mails gecheckt. Und jetzt geht es da hoch über den Normalweg auf den hohen Geif. Und dann melde ich mich wieder zurück beim Gipfelbucheintrag. Already memories, now I just don't really care what you feel.
So, 4.9. Garmisch, Greifgrad, Blassen, Jobi, Abstieg, Rheintal, Garmisch. Das ziehen wir heute durch. Blick auf den Stübensee und dahinter versteckt der Osterfelder Kopf. Alpspitze und da hinten Blassenspitze und weiter hoch Blassen. Yes, jetzt gibt es kurz einen Riegel und dann geht es auch direkt schon weiter. Keine Zeit verlieren heute. Jetzt kann ich auch etwas Musik hören, es ist schön warm. Und ich habe alles schön verstaut hier im Rucksack, alles ist kompakt, nichts hängt dran. Und ja, definitiv das bessere Wetter erwischt heute als beim letzten Mal mit dem Felix. Und ja, jetzt zeige ich euch natürlich nur Impressionen, ist klar. Ich habe jetzt auch nicht unbedingt Zeit, alles so 10-mal zu filmen, das kostet mich auch Zeit ohne Ende. Deswegen etwas abgespeckt, aber trotzdem, ja, Video ist Video. Und ich habe zum Glück meine Ohrmuschel gerade gefunden. Jackpot. So, keine Werbung, aber Bose macht extrem geile Kopfhörer. Kann ich euch nur empfehlen. Sind selber bezahlt, aber das ganze Video müsste eh eine Dauerwerbesendung sein. So, ich glaube, das passt. So Leute, Abseilstelle, die längste von allen und das ist mein Weg. Geil, da hängt jetzt ein neuer Schnapper drin und da geht es jetzt runter mit dem Dynema und dann da wieder nach oben. So, hier ist die Abseilstelle, wo man diesen Spreitschritt machen muss. Dann hat man hier nochmal einen Stand und jetzt muss man nur noch das Seil abziehen und dann hier hochklettern. Noch eine ganz wichtige Information. Da drüben kann man abseilen, hier kann man abseilen. Passt hier bitte gut auf, denn zu meiner rechten Seite gehen durchaus sehr schwierige Kletterrouten nach oben und die Leute, die hochkommen, die würden dann unmittelbar vom Steinschlag getroffen werden. Deswegen seid ihr einfach vorsichtig. Da unten gehen Kletterrouten hoch. Das einfach im Hinterkopf behalten. Vielen Dank. So ihr Lieben, ich werde jetzt erstmal meinen Gurt ausziehen, denn den brauche ich jetzt nicht mehr bis zum Tal. Die 4 Abseilstellen oder die 3, die waren gut. Das hat sich natürlich gelohnt, beziehungsweise ich könnte es nicht abklettern mit meinen Fähigkeiten. Und
ja, jetzt packe ich das alles weg. Ich überlege mir gerade, ob ich noch eine kurze Hose anziehen soll. Ich habe nämlich tatsächlich eine mitgenommen. Die wiegt ja nichts und wahrscheinlich mache ich es aber erst oben auf dem Hochblassen. Und dann kann ich den Jubiläumsgrat mit der kurzen Hose etwas angenehmer gehen, wenn es dann warm wird zur Mittagszeit. So, und weg damit. Kurz ausdehnen und jetzt hier vom Hauptgipfel in diese Richtung weiter. Da drüben der Signalgipfel, wo ich eben kurz Pause gemacht habe. Und jetzt sind wir hier schon mehr oder weniger, ihr seht, Höllental nah und das ist jetzt der Restweg zum Gipfel. Also Leute, ich habe jetzt ein paar Minuten verweilt. Der Grund, ich habe jetzt eine kurze Hose an, ich habe frische Unterwäsche an, die war relativ durchgeschwitzt, ich habe alles komplett nochmal verstaut, ich habe den Helm abgenommen, ich kann es für mich verantworten, das Video ist keine Lehrmeinung und eingeschmiert, getrunken, nochmal mit dem Wasser kurz geschaut, ich habe jetzt genau die Hälfte verbraucht, also 1,5 Liter und ich hatte vom Kreuzeck schon ungefähr 1 Liter getrunken, also komme ich dann auf 4 Liter insgesamt, beziehungsweise Zugspitze wird nochmal aufgefüllt. Ich gebe euch auch den Tipp, bei solchen Touren nehmt euch dann wirklich die Zeit, nicht dass ihr sagt, ja, einschmieren kann ich mich auch hinten an der Biwakschachtel und da drüben seid ihr schon halb verbrannt. Also nehmt euch die Zeit, wenn es ist und das lohnt sich auf jeden Fall. Also ich bin jetzt gerade in diesem Moment vom Hochblassen raus. Das ist sozusagen der Abstieg vom Jubi und das hier ist der Jubiläumsgrat und genau den gehen wir jetzt weiter. Super. Bisher passt noch alles, läuft ziemlich gut. Bin mal gespannt mit dem Gegenverkehr. Sonst werde ich alternativ wieder meinen Helm aufziehen, aber jetzt gerade passt es so ganz gut. So, wenn ihr das seht, danke euch für den Support. Und dahinter die beiden auch noch. Macht's gut, danke. Ciao. Ja, geil. 2 Seilschaften oder 2 Gruppen und zweimal richtig nette Worte mitbekommen. Ich danke euch auf jeden Fall. Ich bin mal gespannt, ob da noch mehr kommt auf dem Weg zur Biwakschachtel und ja, auch richtig cool. Freue ich mich immer wieder, euch Zuschauer zu treffen. Am liebsten natürlich direkt am Berg oben. So, mitten in der Volkerspitze, in dem steilsten Klettersteigstück. Hier geht es mal so D-artig nach unten. Ich habe den Helm wieder aufgesetzt. Ist mir etwas unwohl und ja, ich denke mal, so lange wird es nicht mehr dauern bis zur Biwakschachtel. Ich kenne da den Weg zu gut und dann ist das Ganze hier gut erledigt. Schauen wir mal. So, jetzt seht ihr hier nochmal die Volkerspitze, das steilste Stück bis D von der Schwierigkeit. Und dann geht es jetzt hier weiter und dann wieder etwas mehr normale Kletterei. So, die Gruppe ist jetzt auf dem Weg zum Osterfelder. Möchtet ihr irgendwas sagen? Ja, schöne Grüße an Max. Genau. Danke. Er wird schauen. Und ärgert sich, dass er nicht mitkommen konnte. Genau. Ciao. Also jetzt habe ich hier noch etwa 1,1, 1,2 Liter und ich werde jetzt auf jeden Fall noch mal eine große Menge trinken, weil das wäre auf jeden Fall schlecht gehaushaltet, wenn ich bei der Zugspitze bin und der Beutel ist noch voll. Deswegen erstmal Trinkpause hier. Also genug gechillt, jetzt geht's wieder auf den Jubi zurück. Ciao. Man sieht sich. Mach's gut. Nice. Ciao, ciao. Ciao.
Also nach dem Ende der Höllentalspitzen wird das Gelände jetzt anspruchsvoll. Also die anspruchsvollsten Stellen kommen jetzt und drüben gibt es richtige Versorgung mit Essen. Da freue ich mich schon drauf, nochmal irgendwas Richtiges zu essen. So, jetzt ist es nicht mehr weit. Gleich sind wir da. Das ist nochmal ungefähr 2er zum Abklettern. Und hier die Schlüsselstelle der Tour, die sogenannte glatte Rinne, 3-. Es hat hier Stifte und oben eine Abseilmöglichkeit. Ich werde es für euch mal ganz kurz mit der Helmkamera dokumentieren. Dann seht ihr mal im Detail, wie einfach das ist, da hoch zu klettern. So, ihr müsstet mich jetzt sehr gut hören können. Und zwar geht es hier dann quasi so links. Wenn man abklettert, geht es dann halt so rechts. Ja, richtig glatt ist die Rinne eigentlich nicht. Also hier zumindest nicht. Vielleicht da oben hat sie etwas glatte Eigenschaften. Aber hier sieht man richtig schöne Möglichkeiten zum Greifen. Und ja, kann man definitiv eine 3- geben. Ja, hier seht ihr Stifte zum Hinlangen theoretisch. Und dann könnt ihr euch aussuchen. Ja, hier ist es natürlich etwas glatt. Aber an sich ist es jetzt nicht dramatisch. Seht ihr das? Einfach hier rein und dann hoch da. Es geht sogar ohne die Stifte hier. Das hat jetzt nichts mit dem Ego zu tun, sondern einfach, dass ihr mal seht, dass man das wirklich nicht braucht. Und dann kann man hier schon wieder ins Gehen übergehen. Ja, seht ihr, ist gar nicht so dramatisch, wie man vielleicht immer zu lesen bekommt. Noch eine Kleinigkeit, bevor ich jetzt zum Gipfel komme. Ich hätte tatsächlich die Möglichkeit, noch mit der letzten Bahn runterzufahren. Ich habe tatsächlich einen Jahrespass, der kostet mich 600 €. Theoretisch wäre es die einfachste Möglichkeit, nach unten zu kommen. Karte dran halten und runter zum Alpsee. Ja, das wäre das Einfachste. Allerdings, die Tour ist geplant gewesen mit Abstieg Rheintal und ich mache da keine Kompromisse. Wir ziehen das heute so durch und ja, das hat gewisse Hintergründe. Es hat mit der Mentalität zu tun, es hat mit dem Willen zu tun. Wenn ich jetzt sage, ja, ich fahre mit der Bahn runter, dann war das nicht bei Fair Means. Und wenn ich jetzt wirklich da hinten mal reinschaue, wo ich gestartet bin heute, also das ist schon eine ordentliche Strecke für mich als nicht professionellen Alpinisten. Einfach, der das zum Hobby macht, ist es schon in meinen Augen gar nicht so schlecht. Und jetzt bin ich wirklich 5 Minuten vom Gipfel und habe da oben eine richtig schöne Stimmung. Aber das ist schon echt, also wenn man wirklich schaut von da ganz hinten vom Rathaus heute früh, das hat sich gezogen. Und ich muss auch ehrlich sagen, ich bin ziemlich müde, wirklich müde, muss ich wirklich sagen. Erschöpft zum Teil auch und Wasser ist jetzt komplett aus. Ich muss mich allerdings noch ziemlich konzentrieren jetzt hier auf den letzten Metern und dann passt es soweit. Also gehen wir weiter und dann sehen wir uns am Gipfelkreuz wieder. Ich bin oben angekommen, ich war auch schon eben am Gipfelkreuz. Da könnte es sein, dass gleich der Heli wieder hochkommt, dann wird es auf einmal sehr laut. Ich bin sehr glücklich, dass ich es geschafft habe. Ich habe zwischendurch immer mal wieder mit Krämpfen Probleme gehabt. Ich muss einfach mehr schauen, dass ich mehr für die Muskulatur mache. Und es gibt sowieso noch später ein Resümee. Auf mich wartet jetzt tatsächlich noch der Abstieg übers Rheintal. Also ich bin hellauf begeistert. Und ja, wenigstens hat man den Gipfel hier später abends für sich alleine. Das ist auch cool. Und bevor jetzt der Heli kommt, mache ich hier Schluss und melde mich später bei euch wieder. Ciao!
Der Abstieg wird auf jeden Fall noch mal lang. Ja, da muss ich jetzt aber durch. Ich habe mich so entschieden und jetzt ziehe ich es auch durch. Aber zumindest ist die Abendstimmung mega geil. Man könnte schon fast sagen episch. Und morgen kommt auf jeden Fall eine Schlechtwetterfront rein. Und ich habe so gesehen noch mal das Wetter gut ausgenutzt. Zieht euch mal das geile Wetter hier rein. Aber man erkennt schon, dass es morgen auf jeden Fall nicht so schön sein wird. Beziehungsweise, dass es komplett umschlägt. Ich werde jetzt bis zum Ende nur noch Impressionen festhalten, weil der Abstieg durchs Rheintal, ja, der ist jetzt auch nicht unbedingt so schön, wenn es dunkel ist und ihr seht auch nicht so viel. Ich zeige euch ein paar Eindrücke und das Fazit zu der Tour, das werde ich finden, wenn ich an einem schönen Ort angelangt bin, ein paar Tage später, und dann reden wir mal etwas über die Gegebenheiten und deswegen würde ich sagen, Musik an und Film ab. Bis gleich. Ja Leute, das war die Tour und jetzt einige Tage später möchte ich hier mit euch einmal ein Fazit ziehen und fangen wir direkt mal mit dem ersten Punkt an, nämlich herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, dass es dir wirklich gefallen hat und du konntest vielleicht etwas für dich an Motivation mitnehmen. An zweiter Stelle möchte ich sagen, dass mir diese Tour irrsinnig viel Spaß gemacht hat. Ich habe das Ganze weder gemacht wegen YouTube noch wegen irgendeiner Wette, sondern einzig und allein für mich selber. Am Ende wäre es mir wirklich egal gewesen, ob ich die Wette nicht eingehalten hätte, sondern es ging mir ganz allein darum, die Sache für mich zu machen und das Ganze hat sich gelohnt. Ich habe unheimlich viel mitnehmen können aus diesem Tag. Ihr wisst sicherlich, dass mein YouTube-Channel der größte Bergsportkanal ist, den es aktuell gibt auf YouTube, und auf diesen Titel bin ich nicht sonderlich stolz. Ich möchte euch mit diesem Kanal hauptsächlich Motivation geben und auch Mehrwert bieten. Und ich hoffe vor allen Dingen mit diesem Video nochmal unterstrichen zu haben, dass mein Kanal hauptsächlich auch aus Motivation besteht und ich ein ganz normaler Mensch bin, der einfach gerne in die Berge geht. Und dementsprechend könnt ihr vielleicht für euch einfach einen kleinen Nutzen daraus ziehen und erkennen, dass man oftmals mehr schaffen kann, als man eigentlich sich vorstellen kann. Ich würde euch Zuschauer da draußen auch bitten, glaubt einfach mehr an euch selber. Und hört wirklich nicht auf die Leute, die euch sagen, ihr könnt dies nicht, ihr könnt das nicht. Ihr dürft den Leuten wirklich keinen Glauben schenken, denn oftmals ist es so, dass die Leute schon da gescheitert sind, wo ihr weitergehen wollt. Deshalb hört nicht auf diese Meinung, zieht euer Ding durch und vertraut auf eure eigenen Stärken. Rückwirkend betrachtet habe ich wirklich das optimale Zeitfenster erwischt für diese Tour. Es war nicht so kalt, es war nicht so warm. Ich hatte Anfang Herbst immer noch genügend Sonnenstunden. Ich hatte keinerlei Schnee auf dem Grat. Ich hatte wiederum auch sehr, sehr wenig Verkehr auf meiner Strecke. Das heißt, ich habe auch keinerlei Behinderung gehabt bei dieser Tour. Und ja, es ist einfach der Punkt, es war wirklich der perfekte Tag, den ich noch getroffen habe, bevor vielleicht der Winter jetzt frühzeitig einbrechen sollte. Ganz klarer Fall, ihr müsst wirklich sehr, sehr vorsichtig sein. Diese Tour nachzumachen wird für die wenigsten Menschen interessant sein, beziehungsweise auch möglich sein. Überschätzt euch nicht, nehmt euch gern Inspiration aus diesem Video, allerdings seid nicht leichtsinnig und macht die Tour einfach nach. Ihr solltet wissen, bei dieser Tour reden wir von 50 Kilometer Strecke, knapp 4000 Höhenmeter Aufstieg und Kletterei im ausgesetzten 3. Grad. Außerdem habt ihr noch 4 Abseilstellen drin und dementsprechend braucht ihr gewisse Fähigkeiten und Kenntnisse dafür. Zum Ende hin möchte ich nur noch sagen, wenn das Video euch gefallen hat, Leute, dann gebt gerne einen Daumen nach oben. Wenn ihr weiterhin diese Inhalte nicht verpassen wollt, dann abonniert doch gerne kostenlos meinen Kanal. Aktiviert auch gerne gleichzeitig die graue Glocke, dann erhaltet ihr automatisch eine Benachrichtigung, wenn neue Inhalte hochgeladen wurden.
und bei Fragen gerne Kommentare benutzen. Ich würde mich sehr freuen, wenn du ab sofort mit in meiner Community bist. Ich bedanke mich an dieser Stelle auch fürs Zuschauen und sage bis zum nächsten Mal. Ciao!